Jo Leute, was geht ab und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal und heute checken wir den neuen Song von Lil Yachty und Ian ab. Hate Me heißt der Song. Okay, warte, stopp, geht direkt los. Ich hoffe, ihr feiert auch, dass ich auf auch Ami-Songs reagiere. Ich bin richtiger Ami-Fan, ich höre richtig viel Ami-Stuff. Bin jetzt vielleicht nicht der allergrößte Lil Yachty-Fan und von Ian, ich weiß nicht. Mal schauen, ich habe, glaube ich, noch nie was von Ian gehört, keine Ahnung. Mal schauen. Song heißt Hate Me, hochgeladen von Lyrical Lemonade. Also typische Sache. Also wieder alles von Cole Bennett, das Musikvideo, also wird richtig cool. Lil Yachty habe ich früher richtig gefeiert mit Juice WRLD und so, und Lil Yachty hat schon auf jeden Fall ein paar geile Songs. Aber ich finde, ein Song ist richtig schade, dass der bis heute nicht released ist. Und zwar heißt der Still Here von Lil Yachty. Das ist ein Song, also ehrlich, wenn ihr den noch nie gehört habt, das ist ein unreleased Song. Boah, also den Song habe ich damals richtig gefeiert, als der rauskam hier. Also boah, wenn ihr den nicht kennt, müsst ihr ihn auf jeden Fall abchecken. Ich hab den richtig gefeiert damals. Bitchy, wacky like that, she was big blue. Fuck a bad bitch in the back at the seminar. Okay, war auf jeden Fall richtig geil. Ich würde dann sagen, ohne lang zu reden, schauen wir rein. Lil Yachty und Ian. Hate Me Musikvideo, geht direkt los auf jeden Fall. I'm Thug. Beat ist auf jeden Fall so ein richtiger Knallerbeat direkt. Das ist dann Ian wahrscheinlich. Ich weiß nicht, schreibt vielleicht ein paar Songs von dem in die Kommentare, vielleicht kenne ich ihn doch. Aber so gerade auf Anhieb sagt er mir noch nichts. Weiß nicht, also jetzt bis gerade weiß ich noch nicht. Ich weiß nicht, ich finde den Flow irgendwie komisch. Obwohl, ist schon cool. Ist halt was Neues. Lil Yachty versucht ja immer diese neue Schiene zu machen, immer was Neues, was anderes. Ist auf jeden Fall anders, aber nicht anders schlecht. Also, ich glaube, es ist eine Sache, die hört man 2-3 Mal und das pumpt schon gut rein. Okay, das ist wahrscheinlich dann die Hook. Ich freue mich auf jeden Fall auf Yachty's Part. Okay, jetzt geiler Einstieg direkt. So dieses typische Playboi Carti. Also das hat mich direkt an dieses Playboi Carti erinnert. Dieses Weh. Also mal schauen wir. Also, ich bin gespannt auf Lil Yachty's Part. Okay, das war gerade, was war das für ein Effekt, Digga, mit den Augen? We open our doors in the summer. I took the roof off for the llama. I stuck in that bitch with a llama. I'm sneaking outside like Osama. No, I'm rich in your face. I'm sneaking outside like Osama. I stuck in that bitch with a llama. I'm sneaking outside like Osama. No, I'm rich in your favorite rapper. If I'm not a guy, kill my mama. Biggest house on the street. The first blacks hit like Obama. Okay, let's see that thunder. Okay, also das ist auch eher so ein Fun-Song. Also die Lines sind so richtig, ich sag mal, sinnlos. Aber irgendwie, ich weiß nicht, die Stimmlage von Yachty finde ich auch, ich weiß nicht, ich finde es zu leise wieder. Same nigga, just rich, I ain't changed. Same nigga, I'm toting that flame. I'm the same old kid, but I gotta grow up now. I'm a grown up now. I've been having some long ass nights. One more long ass flight, I'm right there next to you. Weiß nicht, um ehrlich zu sein, ich glaube, das ist ein Song, den muss man öfter hören, aber jetzt gerade fühle ich den irgendwie gar nicht. Ich finde den Flow viel zu. Für mich hört sich irgendwie total Offbeat an, total Chaos, also total Durcheinander, keine Ahnung, bin gerade auf jeden Fall gar kein Fan von dem Song. Drive move up, my legs need room. Damn, I really can call it.
Aber das ist so genau diese Wave, die gerade in Amerika losgeht. Also dieses Durcheinander, das Musikvideo spiegelt genau den Song halt wieder. Also das wird auf jeden Fall gut viral gehen. Also der Song wird auf jeden Fall gut ankommen. Aber ich weiß nicht, bei mir kommt es gerade noch nicht so an. Vielleicht wird es noch mal schauen, aber gerade ist es auf jeden Fall noch nicht so bei mir angekommen. I know all of my ex-hoes miss me. I was drifting, put a whole 16. I'm gon' clutch it, I don't do no wrestling. And my mouth diamonds look like a cufflink. Put my bitch in ODG, free BG. We on TV, I'm making a movie. We on TV, I'm making a movie. Do rag on my head, it's the boonies. Fuck whooping his ass, he gon' sue me. I fuck it up fast and re-up. Sit track like I don't wanna be up. When we catch no call for Den Part Jesus. finde ich gerade geiler. Be up. When we catch no call for Jesus. Weiß nicht, schreibt auf jeden Fall in die Kommentare, wie ihr den Song findet. Ich bin mir noch nicht sicher, man sieht schon, Platz 21 auf Trends, vor 8 Stunden schon 700.000 Klicks. Das spricht schon für sich, Alter, 76.000 Likes, nur 1.000 Dislikes. Das spricht schon für den Song. Ich bin gerade noch nicht so auf der Wave, sage ich mal. Weiß nicht, ich glaube, der Song ist trotzdem geil. Der wird auf jeden Fall richtig geil. Warum steht hier Put this on platforms, you pissen me off? Gibt's den nur auf YouTube oder was? Ist der nicht auf Spotify, Apple Music und so gedroppt? Scheinbar nicht. Nee. Also, das ist krass. Nicht auf Spotify und so, nur YouTube-Release scheinbar. Aber trotzdem, ich weiß nicht, der Song wird auf jeden Fall viral gehen, das ist 100%. So, für mich ist der Song gerade noch nichts, vielleicht muss ich mir den 10, 15 Mal anhören, dann kommt der rein. Aber bis jetzt ist gar nicht mein Style, so, ist für mich so voll durcheinander, hört sich einfach nicht so, vielleicht hört sich einfach nicht so geil an. Vielleicht bin ich einfach noch nicht so weit. Also vielleicht sieht Musik der Zeit voraus, aber jetzt gerade ist auf jeden Fall noch nicht mein Style. Schreibt auf jeden Fall in die Kommentare, wie ihr den Song findet. Dann würde ich sagen, haut rein, Leute. Bis zum nächsten Mal. Wir sehen uns und ciao.